Hi ihr Lieben, ich bin die Jacqueline von MakerMarts und hier in meinem Kanal dreht sich alles ums Thema Nähen lernen. Letztens bin ich gefragt worden, wie man eigentlich ein Paspelband um die Ecke näht. Ergänzend zu meinem Nähvideo Paspelband herstellen und selber annähen, das ich euch hier einblende, ist dieses Video entstanden. Ich zeige euch hier zwei Varianten, wie ihr Paspelband um die Ecke näht. Wenn euch das Video gefällt, gebt mir gleich einen Daumen nach oben und einen Kommentar und dann starten wir los. MakerMart Sewing. Nähen mit der Maus. Bei Variante 1 überkreuzen sich die Paspelbänder an den Ecken. Dazu schneide ich die Paspelbänder auf die Länge der einzufassenden Seiten. Dann stecke ich die Paspelbänder entlang der Kante fest. Die offene Kante liegt dabei außen. Das zweite Paspelband stecken wir über das erste. Näht jetzt das Paspelband an. Dabei nähen wir mit dem Reißverschluss Nähfuß und verstellen dafür die Nadelposition nach rechts. Das Paspelband muss bei der ersten Naht noch nicht direkt entlang der Paspel genäht werden, da die erste Naht eine Hilfsnaht ist. Kurz bevor ihr an der Ecke ankommt, steckt ihr die Nadel in den Stoff, hebt euch das Füßchen und legt euch die Wulst nochmal zurecht. Näht dann drüber. An der Ecke angekommen, stecht ihr wieder mit der Nadel ein, hebt das Füßchen, dreht den Stoff, senkt das Füßchen und näht weiter. Legt dann den zweiten Stoff drauf und steckt ihn fest. Dann näht ihr den Stoff fest und zwar auf der Seite, wo ihr die erste Naht seht. Die Naht sollte jetzt ganz eng an der Paspel genäht werden. Ihr könnt dazu die Paspel leicht gegen den Fuß drücken. Schneidet dann die Spitze der Ecke, also die Nahtzugabe, zurück und wendet die Paspel und den Stoff auf rechts. Jetzt kann noch gebügelt werden, damit alles sauber und flach daliegt. Falls die Kordel an einer Stelle nicht eng genug angenäht wurde, kann das noch im Nachhinein nachgenäht werden. Bei Variante 2 wird das Paspelband in einem Stück angenäht. Dazu knicken wir das Paspelband in der Ecke. Wie man sieht, funktioniert das nur, wenn man die Nahtzugabe an der Ecke bis ca. 2 bis 3 mm vor der Naht einschneidet.
Steckt euch dann das Paspelband fest und näht es wieder mit dem Reißverschluss-Nähfuß an. Dabei muss die erste Naht wieder nicht ganz an der Kordel sein. Dann stecke ich die zweite Lage Stoff fest und nähe auch hier wieder ganz eng an der Kordel die Naht an. Schneidet die Nahtzugabe an der Ecke ab und wendet den Stoff auf rechts. Mit dem Bügeleisen kann wieder alles zurechtgebügelt werden. Fertig ist die Ecke. So, das war's auch schon. Wenn ihr noch irgendwas Bestimmtes wissen wollt, schreibt mir das unbedingt unten in die Kommentare. Abonniert noch schnell meinen Kanal und dann sehen wir uns in 2 Wochen wieder. Tschüss!